Das 20-jährige Jubiläum der Cupra-Reihe feiert Seat mit einem Leon Cupra, der mit 290 PS noch einmal 10 PS mehr leistet als das bisherige Topmodell. Preis rund 33.000 Euro. Satte 390 Newtonmeter Drehmoment bringt der 2-Liter-Vierzylinder jetzt auf die Straße. Das garantiert bärenstarke Fahrleistungen. In nur 5,9 Sekunden spurtet der Spanier auf 100 und erst bei 250 km pro Stunde ist Schluss. Das Cockpit ist sehr typisch nüchtern und praktisch. Die Smartphone-Anbindung mit dem Full-Link-System auf neuestem Stand. Die Sport- oder optional erhältlichen Schalensitze sind straff und geben auch bei rasanten Kurvenfahrten guten Halt. Das elektronisch geregelte Vorderachsdifferential verteilt die Kraft souverän an die Räder, sodass sich der Cupra regelrecht in die Kurve wirft. Im Notfall greifen ESP und Bremsen beherzt und rabiat zu. Optisch hält sich der Leon leider zurück. Das sportliche Wabenmuster im Grill, optional erhältliche Farbakzente, das war's. Obwohl der Beiname Cupra die Abkürzung für Cup Racing ist, taugt der Seat auch zum Alltagsauto. Einfach den Fahrmodus auf Komfort umschalten und schon schluckt das sonst straff und unnachgiebig reagierende Fahrwerk elegant jegliche Unebenheiten. Sparsam ist der Seat Leon Cupra nicht. Um den Normwert von 6,7 Liter zu erreichen, muss man schon Gaspedalkünstler sein. Wer zügig fährt, muss mit fast doppelt so viel Verbrauch rechnen.